Grüezi und herzlich willkommen zurück. Ich bin die Vanessa von Outer Bavaria. Heute haben wir einen richtig tollen, sonnendurchfluteten Tag und ihr dürft mich heute begleiten. Wir machen eine Tagesbuschkrafttour hier an diesem wunderschönen Fluss mit Fischgrillen auf selbstgebauter Konstruktion und wir finden bestimmt auch die ein oder andere Heilpflanze oder essbare Wildpflanze. Also wenn du Lust hast, begleit mich! Das sind Biberspuren. Ich wusste gar nicht, dass der auch hier zugange ist. Aber sowas wie die Weide hier, das schmeckt ihm natürlich. Ja, der Biber ist kein so ein gern gesehener Gast, denn er nagt eben zu Fleiß die Bäume an, fällt die Bäume, um sie dann zum Lagerbau zu verwenden und natürlich auch um die Rinde und die Blätter zu fressen. Ich weiß es nicht, ob das heute auch noch so ist, aber früher war der Biber zur Fastenzeit ein heiß begehrtes Gut, denn in der Fastenzeit durfte man ja kein Fleisch essen und der Biber galt aber nicht als Fleisch, so blöd wie es ist. Der Biber galt als Fisch und somit konnte das Biberfleisch auch in der Fastenzeit verzehrt werden, vor allem der fetthaltige Schwanz, das war eine richtige Delikatesse. Das hier ist eine Efeu-Art. Efeu wird ganz häufig verwendet als Hustenlöser, ist aber so pur und wenn man nicht weiß in welcher Dosis, giftig. Die Weide ist so eine Überlebenskünstlerin. Ihr seht, der Biber hat hier nur einen kleinen Stumpen übrig gelassen, aber die treibt einfach immer und immer wieder aus. Die ist eigentlich nicht kaputt zu kriegen. Der Platz hier ist genial, um meinen Fisch zu kochen. Da werde ich jetzt lagern. Ich liebe Schwemmholz. Das ist so toll, daraus was zu basteln. Und ganz besonders toll finde ich immer dieses Giraffenholz, wie ich das nenne. Ich zeige es euch gleich nochmal aus einer anderen Perspektive. Das ist so gemustert wie ein Giraffenfell. Um Feuerholz muss ich mir hier zum Glück keine Gedanken machen. Da ist echt durch das Schwemmholz um die Jahreszeit noch ausreichend vorhanden. Im Sommer dann, wenn es alle rauszieht zum Lagerfeuer machen am Fluss, ist hier nichts mehr übrig.
Zu Hause habe ich mir natürlich schon ein paar Gedanken gemacht, wie ich den Fisch über dem Feuer grillen kann. Und ich hatte eine Konstruktion aus Weide im Kopf. Jetzt habe ich hier aber ein Stück Draht gefunden. Und ich denke, der lässt sich perfekt mit der Weide kombinieren. Das ist leider zu fest drin, wäre zu schön, um wahr zu sein. Ich dachte, ich kann dieses Geflecht rausnehmen und dann als Grillrost mit hernehmen, aber unmöglich, da habe ich nicht genügend Kraft dazu. Allerdings, wo ist es denn jetzt? Konnte ich ein kleines Stückchen mir rausziehen. Nicht viel, aber etwas. Für das Grundgerüst brauche ich ein paar Weidenzweige. Weide deshalb, weil sie zum einen total schnell wieder nachwächst. Da habe ich jetzt kein schlechtes Gewissen, wenn ich mir einen lebenden Ast runterschneide. Und zum anderen, weil Weide extrem biegsam ist und genau das brauche ich für meine Konstruktion. Viele von euch haben ja geschrieben, warum ich denn die Hunde nicht mehr mitnehme. Das hatte einzig und allein den Grund, dass es für die Hunde im Winter über so lange Zeit draußen einfach zu kalt ist. Und sie tun sich mit ihren kurzen Beinen auch wahnsinnig schwer, durch den tiefen Schnee zu laufen. Aber jetzt fängt der Schnee zu schmelzen an und da ist natürlich auch wieder Hundezeit. Gell? Poldi, heute bist du dran, beim nächsten Mal wieder die Finja. Meine Konstruktion ist jetzt fertig, nicht perfekt, aber stabil. Mein Plan war eigentlich, dass ich die Weidenzweige mit abgeschälter Weidenrinde verbinde, so quasi als Schnurersatz. Aber das hätte natürlich niemals so gut gehalten wie mit dem Metall, das ich da jetzt glücklicherweise gefunden habe. Manchmal muss man einfach improvisieren können. Ich würde jetzt so gerne mal ein Video machen, Fischfang mit anschließender Zubereitung, aber dazu würde ich heute leider den Angelschein benötigen und den habe ich nicht. Ich kann zwar angeln noch aus Kindheitstagen, aber habe einfach keine Berechtigung dazu.
Ja, und aus diesem Grund musste ich heute natürlich leider Fisch kaufen. Schmeckt bestimmt genauso gut, aber wäre natürlich ein tolles Erlebnis, wenn ich den Fisch jetzt auch noch selbst geangelt hätte. Aber gut, man kann nicht alles haben. Der Lachs war echt genial. Zum Schluss war ich so ein bisschen angenervt, weil er doch ziemlich lang gebraucht hat, bis er durch war. Aber es war echt lecker. Und meine Konstruktion, ihr seht selbst, trotz Ästen, die im Saft gestanden sind, ist es mir ein bisschen angebrannt und ich habe dann Äste nachschieben müssen. Aber das Essen ist fertig geworden und das ist die Hauptsache. Die Weide ist ein vielseitig einsetzbarer Baum. Zum einen ist er mit seinen flexiblen Ästen perfekt, wenn man was bauen möchte, wo das Holz ein bisschen nachgeben soll, biegsam sein soll. Man kann die Weidenäste auch als provisorischen Zahnbürstenersatz verwenden, indem man einen fingerdicken Ast ein bisschen mit einem Messer der Länge nach einritzt und dann drauf rumbeißt und rumschrubbt, wenn man mal die Zahnbürste zu Hause vergessen hat. Und aus der Weidenrinde wird schon seit Jahrtausenden ein Schmerzmittelersatz hergestellt oder als Schmerzmittelersatz wird es verwendet, denn die Rinde der Weide wirkt richtig schön schmerzlindernd. Holly, komm.
Ich habe den herrlichen Tag hier draußen total genossen. Es ist so friedlich hier, ich bin keiner Menschenseele begegnet. Sonne scheint, das Wasser plätschert, leckeres Essen, Entspannung pur, oder? Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Macht's es gut, geht's aus in die Sonne. Pfiat euch!